Mahlzeit zusammen. Ich bin mal wieder ein bisschen rausgegangen, um etwas zu kochen. Hier an diesem schönen Plätzchen werde ich etwas kochen und ich drehe jetzt mal die Kamera um und dann könnt ihr euch mal den Ausblick angucken, den man von diesem schönen Plätzchen hier genießen kann. Ein bisschen ranzoomen. Ist das nicht prächtig? Ich werde dann gleich Amarita kochen. Also einfach Brot mit Ei, bisschen Speck und Zwiebeln tue ich auch noch rein. Ich werde mir einen schönen Tee machen und das offene Feuer und diese atemberaubende Aussicht genießen. Ihr seht hier schön, grasen ein paar Kühe auf der Wiese. In der Ferne hört man ein wenig Verkehr. Ab und zu kräht ein Rabe oder eine Elster. Ich bin mir nicht sicher. Könnt ihr reinschreiben, wenn jemand ein Geräusch hört, was so in die Richtung geht, was es ist, aber ich habe da nicht so viel Ahnung. Ansonsten ist es hier sehr ruhig. Wie gesagt, eine fantastische Aussicht. Ja, ich muss mir mal ein besseres Stativ kaufen, weil, seht ihr selber, ist ein bisschen ruckelig die Aufnahme. Ja, ich gehe jetzt hier nochmal ein bisschen zurück. Könnt ihr noch ein bisschen die Aussicht hier genießen. Und dann mache ich gleich mal das Feuer und fange mit dem Kochen an. Bis gleich. Bevor ich jetzt hier anfange, das Feuer zu machen, nochmal einen kleinen Tipp meinerseits. Vielleicht ist das ja interessant für den einen oder anderen. Ich habe jetzt hier die Feuerstelle fast fertig. Und zwar habe ich einfach hier ein bisschen die Grasnarbe ausgebuddelt. Hier sind die einzelnen Stücke. Und wenn ich dann später mit dem Feuer fertig bin, das Feuer aus ist, kann ich danach das Gras hier nehmen und dort wieder sauber zurücklegen. Und dann sieht man halt nicht, dass hier eine Feuerstelle war, oder man sieht es halt fast gar nicht. Ich finde das halt dann besser so. Okay, weiter geht's. So, kommen wir zum Feuer. Ich habe den Feueraufbau extra hier so gewählt, mit den dicken Knüppeln an der Seite. Das hat halt den Vorteil, dass durch das Feuer die Knüppel noch mal ein bisschen getrocknet werden, bevor sie dann komplett ins Feuer reinkommen, und das Gras außenrum ist noch mal ein bisschen durch die Knüppel geschützt. So, mache ich mal das Feuer an. Ich habe unterwegs noch ein bisschen Harz gesammelt. Bin an ein paar Bäumen vorbeigekommen, die sehr beschädigt waren. Schlecht für die Bäume, Glück für mich. Da konnte man ein bisschen Harz absammeln, was halt zu viel war. So. Entzündet sich das hier auch vernünftig? So, nicht. Muss ich noch ein bisschen an- und aufrauen. Ich mache hier eine Unterlage. Manchmal kann man halt ein bisschen Pech haben, was das angeht. Na jetzt. Jetzt hat es Feuer gefangen. Sehr gut. Ich trinke mal noch ein bisschen was dazu. Bisschen Harz drauf. Dann sollte da jetzt nicht mehr viel schief gehen. Ganz locker den Reisig.
Stehe ich natürlich schön im Wind. Und etwas warten. Jetzt natürlich das nächstgrößere Holz ganz locker wieder aufschichten. Und immer schön im Quadrat legen, damit die Flammen schön hochziehen können und sich ein bisschen so ein Kamineffekt bildet. Heiß. Schön. So einfach geht das mit dem Feuer. Vorbereitung ist halt doch alles. Ja, ich habe jetzt hier nochmal schön nachgelegt. Und ich weiß nicht, ob ihr es hören könnt. Ich bin mal leise, ich hoffe, ihr hört es. Da hört man es richtig zischen, wie es die Feuchtigkeit aus den dicken Knüppeln raustreibt. Hört mal. Ich werde mir dann gleich jetzt erstmal einen Tee machen und dann fange ich mit meinem Essen an. Wenn ich halt einen Tee mache, dann versuche ich immer nur so viel Wasser wie nötig warm zu machen. Also mache ich immer nur einen Becher voll, hau das hier rein. Den selbstgemachten Deckel drauf. Ja, seht ihr, damit es ein bisschen schneller geht mit dem Wasser und ab aufs Feuer. Kann ich jetzt hier schön so in die Ecke stellen. Fertig. Und schon nach ein paar Minuten kocht's. Ich kann schön meinen Tee einschenken.
trocknen. Heute habe ich mich mal für die Orange des Südens entschieden. Ihr könnt ja vielleicht unten in die Kommentare reinschreiben, auf welche Tees ihr so steht. Vielleicht kriege ich da eine neue Anregung. Ich bin immer offen für neue Sachen. Ja, jetzt bastel ich mir hieraus noch schnell einen Quirl, um gleich die Eier zuzubereiten. Brauche ich dafür Messerchen, ganz klar. Ein Stock, relativ jung noch, der ist halt schön flexibel. Den entaste ich jetzt mal ein bisschen. So. Schnell noch auf der anderen Seite. Mache ich die Oberseite noch ein bisschen schön. So. Ein wenig batonieren. Ganz vorsichtig und langsam natürlich. So. Das werden dann die Ärmchen. Dicken hier noch ein bisschen. So ähnlich wie bei der Fackel. Und schön langsam und vorsichtig. Nicht, dass ich mir noch das Messer selber in meinen Wanst tramme. Das habe ich jetzt hier schon ein bisschen ausgebrochen. Das ist nicht so schlimm. Jetzt nehme ich ein bisschen Naturschnur. Wickel das da drum. So. Jetzt gehe ich hier zwischen den Ärmchen entlang, damit die in Position bleiben. Damit die ein bisschen auseinander gehen. Gehe ich jetzt halt hier mal dazwischen. Ziehe das durch. So. Nochmal in die andere Richtung ein bisschen. Hoppala. So. Bisschen kreuz und quer noch. Hier gehe ich jetzt noch mal ein bisschen zwischen. Die sind nämlich noch ein bisschen zusammen. So. Und jetzt gehe ich hier noch mal außen rum. Klemm das hier noch ein bisschen fest. Und dann ist er auch schon gut. Ruckzuck, wenn man nicht mehr braucht, nimmt man den Wehr mit. Oder man kann hier im Wald entsorgen. Der verrottet ja. Oder ich schmeiße ihn dann ins Feuer. Und mal zur Zubereitung. Erstmal eine Zwiebel ein bisschen klein schneiden. So, eine halbe Zwiebel reicht für mich. Den Rest nehme ich damit nach Hause. Die Zwiebeln nehme ich jetzt. Brate die mit ein wenig Speck an. So, los geht's. Pfanne aufs Feuer. Jetzt nehme ich hier eine Gewürztasche zur Hand. Ein wenig Öl rein.
Zwiebeln. Und Speck da rein. Schön alles anbraten. Das Ganze habe ich jetzt hier ein bisschen angebraten. Reicht auch schon. Ein bisschen zusammen machen hier. Ja. Das Ganze gibt es schön in die Aluschüssel. Gucken, ob ich noch im Bild bin. Ja, bin ich nicht. So. Das ist immer so eine Sache mit dem Bild. Jetzt gibt es die Eier von meinen Hühnern. Ich zeige euch mal, wie ich die geholt habe. Einen Augenblick. Ja, hier seht ihr meine schönen Hühnchen. Mal gucken, ob die Ladies heute Morgen was gelegt haben. Servus, alles klar? Schauen wir mal rein. Ja, ich habe Glück. Die liegen immer komischerweise immer nur ins linke Nest meistens die Eier rein. Bisschen mit Dreck verschmiert, aber das ist gut. Die sind auch noch schön warm. Die 2 Eier reichen für mein Essen. So, Tasche rein. So, kommt mal mit. Dürft ihr ein bisschen im Garten rumstreuen. Jetzt kriegt ihr ein bisschen Futter. So, jetzt hole ich mal ein bisschen Futter für die Mädels. So, steht hier immer schon bereit. Und guten Appetit. Ah, das schmeckt denen. Na? So, wieder zurück. Habt ihr die Ladies gesehen? Jetzt haue ich halt die 2 Eier noch da schön rein. So. Dann ein bisschen, wo habe ich's? Genau. Ein Schuss Milch. Hoppala. So. Das Ganze schön verkühlen. Ein wenig Pfeffer und Salz. So. Direkt im Feuer entsorgt. Nochmal schön umrühren. Die Pfanne kann ich so aufs Feuer tun. So. Bisschen Öl nachkippen. Jetzt gibt es eine ordentliche Scheibe Brot. Brauchst du noch. So. Na, ich sehe halt nicht, was gerade auf dem Bildschirm vor sich geht, weil die Sonne mich blendet. Die steht genau hinter euch. Deswegen muss ich jetzt mal kurz gucken. Ich bin eine Scheibe abgeschnitten. Bisschen hier drin geschwenkt. So. Noch eine Scheibe. Ach Mist. Die ist ganz geklappt.
Die nehme ich natürlich trotzdem noch mit. So. Das ist auch schön rein. Ja. Ab in die Pfanne. 2 Scheiben Brot reichen mir. Den Rest vom Ei werde ich dann einfach noch so in die Pfanne hauen. Jetzt werde ich ein wenig warten und in der Zwischenzeit mache ich meine Essgelegenheit sauber. Ja, schaut fertig aus. Es darf also gegessen werden. Habe ich schon den Löffel in der Hand. Und diese schöne Pfanne hier, die habe ich übrigens für 1 Euro auf dem Trödelmarkt gekauft. Die war zwar ein bisschen angerostet, ich habe den Rost einfach entfernt, die neu eingebrannt und für 1 Euro kann man da überhaupt nichts falsch machen, würde ich mal sagen. Das ist eine tolle Pfanne. Aber jetzt wird gegessen. Lecker! Voll geil. Freue ich mich schon richtig drauf, ich habe heute noch nichts gegessen. So, ich werde jetzt hier das tolle Essen genießen und endlich die tolle Aussicht. Wunderschön hier, tolles Essen, fehlt noch eine tolle Frau, aber die ist leider arbeiten. Naja, wenn der blöde Rauch jetzt nicht hier wäre. Naja, auf jeden Fall, ich genieße jetzt hier noch ein bisschen die Aussicht, das Essen. Ich hoffe, der Wind dreht gleich. Und ich wünsche euch noch einen atomfreien Abend. Beziehungsweise einen atomfreien Tag. Ich werde euch dann noch am Ende gleich kurz zeigen, wie ich dann die Feuerstelle noch beseitige. Servus.